Tag schnell aufstehen und zu der Arbeit zum Arbeitsamt gehen. Dann kocht mir meine Wirtin Tee, von dem ich gar nichts nehme. Ich muss ein Schnitzel. Wenn ich in der Kneipe bin, beim Stammtisch sitze, erzählt der Pope dir voll Hintersinn, weil das ist ja Kneipe, der Pope in der Kneipe. Es ist kaum am Stammtisch. Die allerneuesten Witze, der muss ein Schätzchen. Ich war nur auf Frankreich. Feuerwasser! Wenn ich krank bin, wenn ich Hauptsache du bist da. Wenn ich krank geworden bin, werde ich zum Doktor gehen. Ja, schade, dass das nichts nutzt. Also cool. Weil der verschreibt dir eine Medizin, die tu ich gar nicht nehmen. Ja, wie immer. Ich muss ein Kerzen. Platz. Ich muss ein Schätzchen haben, ich fahre nur noch ganz klein. Feuerwasser! Ich muss ein Schätzchen haben, ja. Moment. Ich muss ein Kerzchen aufstellen. Ich fahre nur nach Frankreich. Mir scheißegal, die geht jetzt. Da stirbt man dann halt auch. Wenn du dann gestorben bist, wird man dich kompostieren. In einem gelben Sack. Sack. Und du hast einen grünen Punkt. Kein Mist. Jetzt gleich mein Arsch. In einem Fahrrad. Daran will ich mich laben. Ich muss ein Schätzchen haben. Ich fahre nur auf Frankreich. Feuerwasser. Ich muss ein Schätzchen haben. Ich fahre nur auf Frankreich. Feuerwasser. Komm ich vor die Himmelstür, wird mich der Peter... Hör auf mit dem Mist, hä? Sing das vernünftig. Es glaubt dir keine Sau, dass du in den Himmel kommst. Na klar, jeder. Glaubst du mir, dass ich in den Himmel komme? Glaubst du mir das? Nee, das glaubt er dir nicht. Silberlock hat gesagt, er glaubt mir das. Nur weil du jetzt so drohst, hä? Soll er sonst anderes sagen? Nö, du kommst nicht in den Himmel. Du weißt nicht, wo du hinkommst. Wenn ich komm ich vor die Höllentür, geht doch, will mich der Teufel fragen. Max, wo willst du saufen? Schnapper! Was willst du saufen, mein? Max, komm rein! Was willst du saufen? Fragt der Teufel mich nach Hause. Hey, komm rein! Was soll er dir anbieten? Mineralwasser mit und ohne Kohlensäure, Vollmilch, Buttermilch, Cola, Fanta, Sprite, Hagebuttentee, Familie.